Liebe muss nicht perfekt sein, nur echt. Und das ist was, was euch beide unglaublich ausmacht. Sich nicht zu verstellen, auch sich nicht zu verändern, nicht den anderen zu verändern. Ihr seid so, wie ihr seid, und das ist unglaublich schön. Und ich sage es ja immer wieder, weil es so ist, ihr seid echt. Und das ist toll. Es geht einzig und allein darum, dass man dem Menschen, den man liebt, mit viel Liebe, Vertrauen, Verständnis, aber vor allen Dingen mit Respekt entgegentritt. Und ihr habt beide in dem jeweils anderen eine Person gefunden, in dem ihr euch zu 100% fallen lassen könnt und ihr selbst sein könnt. Ich habe selten zwei gesehen, die sich so gut ergänzen und lieben. Liebe Rebecca, ich könnte keine bessere Schwägerin haben als dich und ich bin unfassbar dankbar, wie glücklich du meinen Bruder machst. Ich freue mich also, dass ich heute natürlich keinen Bruder verliere, sondern eine unfassbar tolle Schwester dazu gewinne. Es freut mich von Herzen, dass du und Sinni zueinander gefunden habt und dass du ihn auf eine Art glücklich machen kannst, wie Beng und ich es nicht können. Und wollten. Ihr lacht und liebt zusammen und ihr ergänzt euch auf eure ganz eigene Art. Liebster Bruder Herz, du weißt, ich liebe dich über alles. Und natürlich bist du mir auch jetzt schon der beste Bruder, den du je sein könntest. Ich könnte mir keinen besseren vorstellen. Und ich bin unfassbar dankbar, dich an meiner Seite zu haben und dass wir einfach immer füreinander da sein können. Sinni, ich habe bisher niemanden kennengelernt, der so schnell und impulsiv Entscheidungen trifft wie du. Davon waren bestimmt nicht immer alle gut und manche waren einfach nur komplett bescheuert. Aber mit einer Entscheidung hast du alles richtig gemacht, Bruder. Und die sitzt heute hier neben dir. Und darauf wollen wir anstoßen. Auf Keks und Bohne, auf das Brautpaar und auf diesen wundervollen Abend. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you're worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps.
watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Als ich beide gefragt habe, ja Mensch, wie stellt ihr euch denn so die Zukunft vor? Da wurde mir nämlich auch klar, dass sie miteinander alt werden. Hatte Rebecca gesagt, was ich total schön fand. Naja, wenn wir alt sind, besuchen wir alle Orte, die wir halt als junge Menschen besucht haben. Das machen wir einfach nochmal. Sie hätte alles sagen können. Wir kaufen uns noch einen Hund, ein Häschen. Nee, sie hat direkt über das Alter gesprochen. Über das, was sie so ganz im Alter mit ihm erleben möchte. Die Orte und die Erlebnisse nochmal zu genießen. Und das ist sehr berührend. Weil wenn man jetzt schon ans Alter denkt, dann weiß man, dass man eine gemeinsame Sprache spricht. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. In dir habe ich nicht nur meinen Seelenverwandten und die Liebe meines Lebens gefunden, sondern auch meinen besten Freund. Du vervollständigst mich auf jede nur erdenkliche Art. Gemeinsam sind wir durch zahlreiche Länder gereist, doch kein Ort der Welt ist so schön und kein Platz so warm wie das Gefühl, in deinen Armen zu liegen. Bis heute freue ich mich noch immer jeden einzelnen Tag darauf, dich zu sehen und im Arm zu halten. Umso schöner ist es zu wissen, dass unser gemeinsames Leben erst begonnen hat. Heute verspreche ich dir, immer an deiner Seite zu stehen, in guten wie in schlechten Zeiten, solange wir beide leben. So wie du mir in schweren Zeiten Halt gibst, verspreche ich auch dir, für immer für unsere Familie zu sorgen und an deiner Seite zu sein. Du bist mein Zuhause und mehr, als ich mir je hätte erträumen können. Ich liebe dich über alles. Mit jedem Schlag meines Herzens werde ich dich lieben, jetzt und für immer. Oh, this could be the best thing that I'll.